Was ist eigentlich der Beckham-Law-Status und was macht ihn so interessant? Außer man könnte möglicherweise über die eigene SL gehen, da kommen wir jetzt drauf. Jetzt habe ich eine Ablehnung, kann ich nochmal beantragen? Ist es zulässig, dass zum Beispiel einfach der Ehepartner eine Firma gründet, bei der ich dann angestellt bin und ich habe keine Beteiligung der Firma? Bei Trading muss man noch unterscheiden zwischen gewerblichem Trading oder eben so hobbymäßigem Trading. Und da wäre es sehr, sehr interessant, wie sieht es denn damit aus? Perspektive Ausland. Der Podcast für Unternehmer und Freiberufler, die es ins Ausland zieht. Egal ob Steuerplanung, Auslandsfirmengründung oder Lifestyle-Fragen. Hier geht's jede Woche zur Sache. Und hier sind deine Gastgeber, Daniel Taborek und Sebastian Sauerborn. Also dann herzlich willkommen zu unserem heutigen Podcast. Wir haben ja heute wieder Frau Svenja Werner als Expertin für das Thema Beckham Law und Steuervorteile in Spanien mit dabei. Frau Werner, Sie waren ja schon mal bei uns zu Gast, aber im Jahr 2022 wurden ja von der spanischen Regierung einige Gesetzesänderungen beschlossen und im Jahr 2023 ist es jetzt soweit. Ne? Das heißt, jetzt kommt das auch zur Anwendung und deswegen ist es sehr, sehr gut, dass wir uns nochmal treffen und darüber nochmal sprechen. Und in dieser Folge heute wollen wir unter anderem besprechen die Bedeutung des positiven ENISA-Bescheids, die Anwendung des Beckham Law-Status jetzt eben ganz speziell unter dieser neuen Gesetzgebung, die Gründung einer eigenen SL in Spanien, die Nutzung des Beckham Law-Status auch jetzt durch Familienangehörige und auch ein Thema, was wir gerne ansprechen wollen, ist das Thema Solidaritätssteuer und auch die Besteuerung von Einkünften aus Kryptowährungen, Gewinnausschüttungen aus Nullgesellschaften, auch das aus aktuellem Anlass. Das werden wir dann noch im Detail näher angehen. Geballtes Wissen zu Spanien und Beckham Law erwartet also die Zuschauer und Zuhörer heute. Und das in, wenn wir es schaffen, weniger als 60 Minuten. Dann kann ich nur jetzt schon mal sagen, viel Spaß beim Zuhören. Und für diejenigen, die das erste Mal heute Frau Werner als Gast erleben, Frau Werner, stellen Sie sich doch bitte noch mal ganz kurz unseren Zuschauern und Zuhörern vor. Ja, gerne. Also ich heiße Svenja Werner, bin Rechtsanwältin in Madrid in Spanien und mache hauptsächlich Steuerrecht für Privatpersonen, entweder die in Spanien sind und Vermögen oder irgendwas im Ausland haben, was sie hier auch mit angeben müssen in ihren Steuern, oder die halt im Ausland sind und entweder nach Spanien umziehen wollen oder die zum Beispiel eine Immobilie in Spanien kaufen wollen, irgendwelche Interessen in Spanien haben. Genau, und da helfe ich denen quasi einerseits also berate ich sie im Vorfeld oder auch, wenn es dann soweit ist, mache ich die entsprechenden Steuererklärungen. Klasse, super. Vielleicht, bevor wir ins Detail gehen und auch zu den Updates gehen, können Sie unseren Zuschauern und Zuhörern bitte noch einmal zusammenfassen, was ist eigentlich der Beckham Law-Status und was macht ihn so interessant? Ja, gerne. Also die Beckham-Regelung, das ist eine günstigere Besteuerung für Leute, die halt nicht die ganze Zeit schon in Spanien gelebt haben, sondern die nach Spanien ziehen. Und da können die für insgesamt 6 Jahre eine, sage ich mal, Flatrate-Besteuerung nutzen. Das sind 24% auf zum Beispiel Arbeitseinkünfte, so generelle Einkünfte in Spanien und die normale 19-28% in Spanien für Kapitalerträge. Und das Gute daran ist außerdem, dass die keine Erklärung abgeben müssen bezüglich ihrem Vermögen im Ausland. Also es geht nur um spanische Vermögensgüter, die man hat oder spanische Einkünfte, die man erwirtschaftet. Die werden in Spanien besteuert und bei dem Arbeitseinkommen gibt es die einzige Ausnahme, da ist quasi auch weltweites Arbeitseinkommen wird in Spanien besteuert, aber mit teilweise Anrechnungen, falls im Ausland schon Steuern gezahlt wurden. Aber jedenfalls der Hauptsinn von der Regelung ist eben die Leute, die nach Spanien kommen und hier eine gute Arbeit haben oder halt viel verdienen, nicht gleich abzuschrecken mit den hohen Einkommensteuersätzen, die es ja in Spanien normalerweise auch gibt, bis fast 50%, ja. Also das ist so der Vorteil. Genau, und für viele unserer Mandanten natürlich enorm interessant, vor allen Dingen jetzt Unternehmer. Also wer zum Beispiel jetzt ein Unternehmen außerhalb Spaniens hat oder gründet, zum Beispiel Irland, Malta, Zypern, irgendwie sowas, und von diesem Unternehmen dann Dividenden, also Gewinnausschüttungen enthält, der muss diese dann in Spanien weder versteuern noch in der Steuererklärung angeben, was natürlich hochattraktiv ist. Die Länder, die ich genannt habe, erheben ja keine Quellensteuer und Gewinne sind sowieso in den Gesellschaften günstig besteuert.
So kann man also gerade unter den richtigen Voraussetzungen natürlich hier ist doch sehr interessante Steuersätze erreichen und vor allen Dingen eben in einem Land wie Spanien, was ja doch für viele, ich denke mal gerade aus dem deutschsprachigen Raum, Traumland Nummer 1 ist. Also ich denke gerade an Mallorca. Wer möchte nicht auf Mallorca leben? Ja, also das ist ja ganz klar. Also wer dort die richtigen Bedingungen erfüllt, kann natürlich dort ganz enorme Vorteile genießen zu herrlichen Bedingungen hinsichtlich Lebensqualität, Lebensumfeld etc. Aber man muss auch noch ein Aber hinzufügen, Sebastian, oder? Genau. Das Aber ist natürlich, dass es dort gewisse Auflagen gibt. Darüber werden wir jetzt gleich sprechen. Die muss man eben erfüllen. Also man kann nicht da so einfach nach Spanien umziehen, dann andere Personen, die können es gar nicht nutzen, zum Beispiel Freelancer, beziehungsweise Freelancer jetzt nach der neuen Regelung können es unter ganz bestimmten Bedingungen nur nutzen. Da gehen wir jetzt auch mal gleich drauf ein. Also es hat schon so seine Tücken und eben Sonderregelungen. Man braucht das auf jeden Fall eine kompetente Anwältin wie die Frau Werner, die einem dann hier durch diesen Dschungel hilft, sich zurechtzufinden. Genau, gut, dass wir das schon mal angekündigt haben, dass es auch darum dann geht. Also, dann werfe ich jetzt mal das erste Thema in den Ring, der ENISA-Bescheid. Vielleicht können wir ganz kurz besprechen, was ist das eigentlich? Was bedeutet es, einen positiven Bescheid von ENISA zu benötigen und auch zu erhalten? Ist das kompliziert? Ist es aufwendig, diesen Bescheid zu bekommen? Vielleicht steigen wir mal in dieses Thema ein. Übrigens, wenn ihr keins unserer interessanten Videos mehr verpassen wollt, dann klickt doch jetzt gleich auf den Abonnieren-Button und auf die Glocke. Auch über Kommentare, Fragen oder einen Daumen hoch freuen wir uns sehr. Okay, also im Prinzip ENISA, das ist so eine staatliche oder öffentliche Organisation für Innovation, ja, und die untersuchen oder helfen auch bei der Finanzierung von bestimmten Projekten für eben Leute, die in Spanien irgendwas Innovatives aufbauen wollen, möglichst skalierbar, sodass halt auch viele Investoren da mit ins Boot kommen können. Ja, was hat es jetzt mit diesem Bescheid auf sich? Also es ist so, dass jetzt diese Beckham-Regelung war bisher für Arbeitnehmer, also das heißt abhängige Beschäftigte, die nach Spanien entweder entsendet wurden von ihrem Heimatunternehmen im Ausland oder die halt nach Spanien gezogen sind und hier eine Arbeit aufgenommen haben. Oder auch die Geschäftsführer geworden sind in einem spanischen Unternehmen. Und was ist jetzt mit diesem ENISA-Bescheid ist, es gibt jetzt auch die Möglichkeit sozusagen für, was der Herr Sauerborn schon gesagt hat, für Selbstständige diese Regelung zu nutzen, aber halt nur unter bestimmten Voraussetzungen. Und zwar eine Möglichkeit ist eben, dass man ein Wirtschaftsprojekt hat oder irgendeine Idee und die diesem Institut für Innovationsforschung vorstellt. Und die sagen einem, ja, das ist etwas Innovatives und hat für Spanien wirtschaftliche Vorteile. Das ist ein innovatives Projekt und damit kann man das dann auch nutzen, diese Beckham-Regelung, obwohl man quasi weder angestellt ist noch Geschäftsführer von einem Unternehmen. Jetzt ist natürlich die Frage, wie geht das? Ist das einfach oder was weiß ich? Also um ehrlich zu sein, ich habe jetzt keine persönliche Erfahrung mit diesem Antrag, weil das, was ein bisschen schade ist, halt bisher ist zwar die Gesetzesregelung da zu der Beckham-Änderung, das ist ja auch schon seit Ende Dezember in Kraft getreten, aber wurde halt noch nicht verordnungsmäßig umgesetzt. Also das heißt, faktisch in der Praxis kann man diesen Antrag noch gar nicht dahingehend ausrichten, dass ich sage, ja, ich will das nutzen, weil ich jetzt eine innovative Tätigkeit hier mache in Spanien. Und deswegen kann ich nicht sagen, ob das schnell geht, ob das einfach ist, was genau die Voraussetzungen sind. Ich kann nur sagen, es geht darum, Moment, ich will jetzt hier mal gerade schauen, wo hatte ich das? Genau, also das heißt eben, ja, so eine unternehmerische Tätigkeit ist eine, die innovativ ist und von speziellem wirtschaftlichem Interesse für Spanien. So, und eben, um das zu klären, gibt es diesen Bescheid von diesem ENISA. Und dann, die nehmen in Betracht oder um das zu bewerten, ob das jetzt so eine Aktivität ist, geht es halt darum, wer ist der Antragsteller und also was hat der für einen Hintergrund, also für eine wirtschaftliche oder seine persönliche Erfahrung, ja. Dann, wie sehr ist der in das Projekt eingebunden und dann das Geschäftsmodell, also das muss halt das Projekt vorgestellt werden, was wird angeboten und wie wird es entwickelt. Wie wird's finanziert? Ist das jetzt was sozusagen für die spanische Wirtschaft einen Mehrwert bietet? Und welche Möglichkeiten gibt's eben für Investoren?
Klingt auch irgendwo, als hätte man sich das von dem UK-Innovatorenvisum ein bisschen abgeschrieben. Ach ja, okay. Oder Sebastian, da haben wir auch schon mal. Ja. Genau. Frau Werner, ich habe jetzt nochmal hier 2 Fragen. Also man sagt ja doch immer grundsätzlich, beim Beckham Law ist doch immer die Situation letztlich, dass die Einkünfte letztlich nicht aus einer spanischen Betriebsstätte generiert werden können. Ja? Ist das jetzt hier letztlich als Ausnahme zu betrachten oder muss man hier letztlich sehen, es geht hier um Personen letztlich, die zwar ein solches Unternehmen initiieren, aber dann letztlich für die Einkünfte, die sie daraus generieren, die ganz normalen spanischen Steuern bezahlen und nur auf ihre Auslandseinkünfte dann eben möglicherweise die Beckham-Law-Regelung in Anspruch nehmen. Also genau, also grundsätzlich darf man, wenn man unter der Beckham-Regelung ist, keine Einkünfte aus Betriebsstätte haben. Ja? Und das ist sozusagen eine Ausnahme. Also es ist immer noch nach wie vor die Regelung, dass man keine Einkünfte aus einer Betriebsstätte bekommen darf, mit Ausnahme der vorgesehenen Fälle eben als ökonomische Aktivität, so wie wir es jetzt gerade besprochen haben. Oder das mit dem, was die zweite Möglichkeit wäre, als Selbstständiger das zu nutzen, wenn man für ein spanisches Start-up arbeitet und daraus eben seine Einkünfte erzielt. Also für ein spanisches Start-up aber nicht als normaler Angestellter, daher sowieso, sondern auch als sozusagen externer Mitforschender, der irgendwie mehr für die Firma bietet oder also Fortbildungen sowas macht. Genau, das sind die 2 Ausnahmen. Also theoretisch ist es immer noch so, man darf keine Einkünfte aus einer spanischen Betriebsstätte erzielen. Ausnahme, wenn man unter dieser Voraussetzung die Beckham-Regelung nutzt, dann ist das sozusagen mit in Ordnung. Ja, das heißt, aber man würde die Einkünfte daraus trotzdem so versteuern mit den 24%. Ja. Das heißt also, angesprochen sollen sich hier im Grunde, sage ich jetzt mal, würden sich jetzt hier Personen fühlen, jetzt aus Technologie, Startups, Biotech und so weiter oder auch Fintech. Aber jetzt, ich kann jetzt nicht zum Beispiel sagen, ich ziehe nach Spanien mache dann ein Poolreinigungsunternehmen auf oder eine Autowerkstatt oder sowas. Das wäre unter normaler Voraussetzung nicht innovativ genug. Genau, ja, würde ich auch so sehen. Also, das würde mich jetzt überraschen, wenn das jetzt was wäre, was Sie dann akzeptieren. Du machst das mit genmanipulierten Bakterien. Ja, genau. Vielleicht dann. Oder mit AI und Robotern, wer weiß, genau. Genau. Also muss ich trotzdem sagen, klingt relativ kompliziert. Also man kann es irgendwie nicht auf einen Bierdeckel schreiben. Ich finde halt, es ist halt so unvorhersehbar, ja. Also ich kann das alles vorstellen und dann kriege ich den Bescheid ja oder nein. Und wenn es nein ist, was mache ich dann, ja? Weil dann normalerweise bin ich schon hergezogen, weil vorher kann man das nicht beantragen. Also ich kann nicht vom Ausland aus mein Projekt vorstellen und dann sozusagen herziehen, je nach Bescheid. Sondern die Beckham-Regelung muss ich sozusagen schon beantragen oder kann ich erst beantragen, wenn ich in Spanien schon bin. Das ist dann natürlich schlecht. So, und in der Zeit muss ich dann aber auch schon muss ich mich angemeldet haben und einen Aufenthaltstitel irgendwas beantragt haben in der Antragszeit? Wie läuft das? Naja, also ich muss, zumindest brauche ich eine Anschrift, an der ich gemeldet bin. Und ich brauche eine Steuernummer, damit ich halt überhaupt zugeordnet werden kann. Genau, das sind die 2 Hauptsachen, würde ich mal sagen. Also wie lange der Prozess ist mal plastisch. Jemand zieht jetzt mitunter ist das ja auch für eine Familie ein ganz schönes Projekt, wenn ich jetzt Kind und Kegel, Katze und Hund mitbringe sozusagen. Und jetzt komme ich da an. Und bevor ich jetzt also diesen Antrag ausfüllen und abgeben kann, muss ich eine Steuernummer beantragt haben und klar, in irgendeiner Art und Weise muss ich mir eine Wohnung gemietet, gekauft, was auch immer haben. Wie viel Zeit braucht denn das in Spanien, bis ich eine Steuernummer habe? Weil es gibt ja Länder, da dauert alleine das ja schon länger als einen Monat. Ja, das ist auch nicht so einfach leider. Also es kommt immer darauf an, unter welchen Voraussetzungen man kommt. Ja, also meistens sage ich jetzt mal als Arbeitnehmer, als abhängiger Beschäftigter geht das schneller, weil die das dann halt eher zuweisen oder über die Firmen, quasi die Firma macht dann die Beantragung. Wenn ich jetzt als Privatperson hierher ziehe, ist es wirklich nicht so leicht, die Nummer überhaupt zu bekommen. Da muss ich meistens also entweder schon einen Arbeitsplatz haben oder eben schon, mich als Selbstständiger gemeldet haben, was ich natürlich nicht kann ohne die Steuernummer. Also es ist irgendwie so ein bisschen schwierig. Oder ich muss schon 3 Monate hier gewohnt haben, also mich angemeldet haben, dann 3 Monate warten und dann gehe ich hin und sage, ich bin jetzt schon seit 3 Monaten hier und dann kriege ich auch so eine Nummer zugeteilt. Was ich jetzt sozusagen
Kunden empfehle immer, ist, dass sie das schon versuchen, vom Ausland aus zu machen. Also die NIO-Nummer, das ist diese Steuernummer für Ausländer, ist eigentlich, im Prinzip ist das nicht so schwierig. Das Problem ist nur, dass seit Corona es extrem unvorhersehbar ist, wann irgendwie mal ein Termin frei ist. Und deswegen, also das Beste ist, man beantragt das vom Ausland aus schon. Aber da muss man halt sagen, ja, dass man das aus wirtschaftlichen Gründen braucht und nicht, dass man nach Spanien umziehen will. Weil wenn man nach Spanien umziehen will und dort dauerhaft leben, dann dürfen das eigentlich die Konsulate nicht machen. Ja, also muss man sozusagen, kann man nicht die Wahrheit sagen, sondern nur die Halbwahrheit. Sonst können die das nicht machen. Und ansonsten, wie gesagt, also wenn man jetzt einmal hier ist, dann kommt es auch darauf an, wo man dann wohnt. Es gibt da wohl so verschiedene, ja, wie soll ich das jetzt sagen, mafiöse Gruppen, die das dann irgendwie helfen, das zu organisieren. Also ich glaube, die haben dann irgendjemanden, den sie da kennen bei der Polizei, weil ansonsten, es gibt nur eine einzige Internetseite, wo man den Termin beantragen muss mit allen Daten. Also ich weiß nicht, wie man das macht jetzt, ohne vorher schon sozusagen die Passnummer und so weiter von der Person zu haben und die Geburtsdatum und alles. Also das ist irgendwie ein bisschen... Also ich meine, das ist so eine Art Terminhandel, den es dann gibt, oder? Dass man sozusagen, jetzt habe ich verstanden, okay. Ja. Ja, abenteuerlich, ja. Also. Okay. Ich kann ja nur sagen, bitte, wir wollen damit nichts zu tun haben. Bitte wenden Sie sich an die Frau Werner, wenn Sie so einen schnellen Termin brauchen. Ja, ich bin leider nicht in den Terminhandel integriert, deswegen empfehle ich einmal, das ja schon von vorher zu machen. Irgendwie. Genau, da werden Sie geholfen. Genau, ja. Also, dann haben wir den ersten Teil jetzt, also wir haben das gut verstanden. Ne? Also das ENISA ist sozusagen eine neue Alternative, sozusagen jetzt doch auch für eine neue Personengruppe die Möglichkeit des Beckham Law zu erschließen. So, aber dazu sagen, wir müssen wahrscheinlich noch mal in einem Jahr drüber sprechen, über die Erfahrung dann damit, weil es halt neu ist. Ne? Ja. Und wahrscheinlich dann auch die natürlich, man braucht ein paar abgelehnte Fälle, um zu wissen, wie man es richtig, damit man dann sozusagen... Ja, überhaupt sieht, worauf achten die oder was ist das Wichtigste? Genau. So jetzt eine wichtige Frage, nehmen wir mal an, ich bekomme eine Ablehnung, aber wahrscheinlich können Sie dir noch gar nicht beantworten. Ich bekomme jetzt eine Ablehnung, also ich beantrage jetzt als Poolreinigungsunternehmen mit KI und was der Sebastian alles gesagt hat, mit Robotern sozusagen und Ablehnung, weil man das nie richtig versteht, was ich da mache und sagt, nee, jetzt habe ich eine Ablehnung, kann ich nochmal beantragen? Ja, also dann einfach, was heißt nochmal beantragen? Entweder also normalerweise kriegt man nicht direkt eine Ablehnung und das war's dann, sondern man kriegt einen Brief, wo drin steht halt, also von diesem ENISA weiß ich jetzt nicht, da nehme ich an, da gibt's ein Nein und dann kann man halt eigentlich immer hier in Spanien nochmal sagen, ja, nee, haben Sie falsch verstanden, ich meine das so und so oder noch neue Unterlagen einreichen, die das sozusagen belegen, dass das in anderen Ländern schon super funktioniert, keine Ahnung, irgendwas, was die halt noch umstimmen kann. Oder ansonsten, wenn es jetzt um den Beckham-Antrag geht, wenn das dann damit nicht funktioniert, habe ich auch immer die Möglichkeit, entweder noch neue Sachen einzureichen oder dann halt den Antrag zurückzuziehen. Und wenn ich noch in der Frist bin, kann ich natürlich auch aus einem anderen Grund noch die Beckham-Regelung beantragen. Dann muss ich mir halt was anderes einfallen lassen. Also dann diese Frist, das sind ja 6 Monate. 6 Monate ab wann? Nicht unbedingt ab dem Zeitpunkt, wo ich in Spanien ankomme mit dem Auto oder Flugzeug, sondern ab dem Zeitpunkt, wo ich hier anfange zu arbeiten oder eben anfange, meine Aktivität als Poolreiniger auszuüben. Ja, wenn ich jetzt zum Beispiel anfange, was haben wir jetzt, Juli, und dann fällt mir im 1. August, sagen sie nein, dann habe ich immer noch genug Zeit bis Dezember, sozusagen mir was anderes einfallen zu lassen. Also entweder ich suche mir dann schnell irgendwo eine Anstellung, ja, muss ja nicht für immer sein, ja, aber Hauptsache, ich habe irgendeinen Job, wo ich dann sagen kann im Nachhinein, ich bin deswegen hierher gezogen. Ja, ich habe halt ein bisschen Vorlaufzeit gebraucht. Oder ich werde als Geschäftsführer halt eingesetzt für ein spanisches Unternehmen, genau. Also oder ich mache dann auf der Schiene mit den Startups, dass ich mir dann halt bestehende Startups suche, was zufälligerweise auch irgendwas mit Wasserqualität zum Beispiel macht. Und dann sage ich hier, ich habe das zu bieten, stellen Sie mich darüber an. Also es ist nicht aller Tage Abend, wenn man die Ablehnung bekommt, ja. Kommt auf die Sache, also kommt auf den Grund an, warum. Wenn ich zum Beispiel den Grund bekomme, ich bin schon ein Jahr hier in Spanien, dann habe ich leider nichts mehr zu sagen dazu. Also dann kann man nichts machen. Ich habe öfter Fälle, wo die Leute mich halt anschreiben, ja, ich bin eigentlich noch gar nicht so lange da.
Seit wann denn, ja? Also, und dann schon seit einem Jahr irgendwo beschäftigt, auch noch, also auffällig, das geht dann nicht mehr. Hat das jetzt heilende Wirkung, wenn ich zum Beispiel dann, aber nehmen wir mal an, ich schaffe das nicht in der entsprechenden Frist, hat es heilende Wirkung, wenn ich Spanien nochmal wieder offiziell verlasse und dann von mir aus ein Jahr später wieder einziehe, oder? Ja, kommt drauf an, wie lange ich halt da war. Wenn ich in der ersten Jahreshälfte nach Spanien gezogen bin und dann halt, also je nachdem, wie lange ich da bleibe, bin ich halt in dem Jahr ansässig geworden oder nicht, steuerlich. Das geht nach dem Kalenderjahr. Wenn ich jetzt sozusagen zurückziehe, bevor ich ansässig geworden bin, steuerrechtlich betrachtet, also 183 Tage, kann ich wieder zurückziehen und dann im nächsten Jahr komme ich wieder. Ja? Aber wenn ich schon da gewesen bin, offiziell, und das Jahr war ich steuerlich ansässig, dann muss ich wieder 5 Jahre warten. Also dann kann ich wieder wegziehen und aber erst nach 5 Jahren wiederkommen. Aber es ist trotzdem schon eine Verbesserung, weil vorher waren es 10. Also von daher. Jetzt ist ja so, viele unserer Mandanten sind Freelancer oder sind auch so die typischen so Online-Remote-Worker, ne, die also jetzt für ein großes Unternehmen im Ausland tätig sind. Es klang ja schon ein paar Mal jetzt mit durch, aber ich würde es gerne nochmal, damit wir es einfach nochmal als extra Blog jetzt drin haben. Also ich bin Remote-Worker für einen ausländischen Arbeitgeber oder ich bin jetzt so ein Freelancer, der vielleicht für verschiedene Arbeitgeber arbeitet. Können wir das nochmal ganz kurz in 2 Sätzen sagen? Wie sieht's für die aus? Was geht da? Also Freelancer für mehrere Unternehmen würde ich jetzt mal sagen, prinzipiell nein, außer ich mache wirklich was für verschiedene spanische Startups, also nicht für irgendwelche anderen Leute im Ausland, ja, sondern wenn ich das mache, dann kann ich diese Beckham-Regelung über diesen Digitalstatus, sag ich jetzt mal, nutzen. Und dann Homeoffice-Arbeitnehmer, die sozusagen nicht entsendet worden sind, sondern einfach sagen, ach, es ist so schön in Spanien, ich bleibe jetzt hier. Die können das auch machen, ja. Also es muss nicht sein, dass die Firma einen entsendet, aber genau, die Firma, für die ich arbeite, von Spanien aus, die muss es schon seit einem Jahr geben, mindestens. Und ich muss schon seit 3 Monaten da arbeiten, bevor ich sozusagen in Spanien mich als Homeoffice-Mitarbeiter melde. Und die Firma muss mir sozusagen wie so eine Bestätigung schreiben, dass ich meine Arbeit vom Homeoffice aus ausrichten kann über online. Also das heißt, ich kann das nicht unauffällig machen, der Firma einfach nichts sagen und woanders hinziehen, also nach Spanien, sondern die kriegen das schon mit, indem sie halt bestätigen müssen, ja, Herr oder Frau sowieso kann seine Arbeit komplett von Remote erledigen. Und dann hat man nur noch eine letzte Hürde in dem Fall zu nehmen. Und das ist, leider kann der Mitarbeiter nicht für sich selbst seine Steuern abführen und seine Sozialabgaben. Das heißt also, die Firma hat 2 Möglichkeiten, der ausländische Arbeitgeber, sage ich jetzt mal. Die können entweder die ausländische Gesellschaft in Spanien registrieren, also mit Steuernummer und Sozialversicherungsanmeldung, als nicht ansässige Firma, also damit sie keine Betriebsstätte haben. Und der Mitarbeiter darf dann jetzt auch keine Arbeit machen, wo er sozusagen die ganzen Aufträge für die Muttergesellschaft an Land holt, sondern es muss irgendwas sein, ja, wo man jetzt nicht zwingend in Spanien eine Betriebsstätte generiert, ja. So, und dann, das wäre die eine Möglichkeit, dass die Firma sich sozusagen anmeldet. Oder die zweite Möglichkeit ist, dass die den Mitarbeiter über einen sogenannten Employer of Record, also anstellen, über jemanden, den es schon in Spanien gibt und dann eben intern das abmachen mit dieser zwischengeschalteten Firma. Das würde ich jetzt mal sagen, weil wie gesagt, also ich kann zwar von hier aus arbeiten, brauche auch nicht unbedingt die Entsendung, was ja manchmal auch schwierig ist, dass die Firma sozusagen sich irgendwas da, ja, wie soll ich sagen, entweder es gibt halt wirklich einen wirtschaftlichen Vorteil, dass die Person hier ist, oder es gibt halt keinen, ja, sondern die will einfach von hier aus arbeiten. Und dann ist das die einzige Möglichkeit. Entweder die Firma meldet sich, das ist halt ein einmaliger Setup-Prozess, ja, es ist auch nicht so unglaublich kompliziert, ja, aber es gibt halt Firmen, je nach Firmengröße haben die halt machen die das halt mit oder machen es halt nicht mit. Und wenn die halt das nicht mitmachen, würde ich sagen, die einzige andere Variante ist, dass man sich dann halt über so eine spanische Firma, die quasi diese Mitarbeiteranstellungen macht, anstellen lässt. So ein Employer of Record sozusagen. Genau. Ja, genau. Ja, aber ich wollte mal sagen, also wie gesagt, ist nochmal ganz wichtig, glaube ich, für jeden zu verstehen. Wir reden hier nur von Festangestellten, ja. Wir reden gleich noch über Freiberufler, aber hier geht es tatsächlich nur um Festangestellte, ja. Und man wird sich natürlich, wie Frau Werner schon gesagt hat, also man muss hier mit dem Arbeitgeber in einem Boot sitzen und vielfach wird es natürlich um Personen geben, zum Beispiel
wo vielleicht der Ehepartner in Spanien arbeitet und dann letztlich mal einen guten Grund hat, auch nach Spanien zu gehen und dann eben der Arbeitgeber dann eben im Grunde genommen einem erlaubt, hier von Spanien aus zu arbeiten, weil man möglicherweise wichtig für das Unternehmen ist. Ja, also wenn ich jetzt natürlich dem Arbeitgeber etwas bedeute, meine Mitarbeit wichtig genug ist, dann wird der Arbeitgeber gerade in der heutigen Zeit mir ja ein gewisses Stück entgegenkommen und sagen, okay, ich erlaube dir, dass du jetzt von Spanien aus arbeitest, ohne dass ich dich als Arbeitgeber dorthin entsendet habe. Das ist ja hier der entscheidende Punkt. Es handelt sich nicht um eine Entsendung. Das heißt also, wäre das zum Beispiel eine Dienstleistung, die Sie übernehmen, jetzt den ausländischen Arbeitgeber hier in Spanien bei den Behörden zu registrieren, dass der eine Betriebsnummer bekommt und sowas? Oder wäre das was, dass Sie die Mandanten unterstützen könnten? Ja? Also ich persönlich jetzt nicht. Also aber da kenne ich Leute, die das machen. Also ich selber mache es nicht, aber ich kann da jemanden empfehlen, genau. Also das heißt, genau, wie gesagt, wir kennen das, wir machen das in verschiedenen anderen Ländern, zum Beispiel UK auch. Ist natürlich eine gewisse Formalität, aber normalerweise überschaubar. Ja. Natürlich ein ganz wichtiger Punkt hier, und ich weiß, das ist auch für viele Arbeitgeber eine Sorge. Wie Sie es gerade eben angesprochen haben, Frau Werner, lösen wir nun eine Betriebsstätte aus oder nicht? Verschiedene Arbeitgeber sind da verschieden streng. Verschiedene Arbeitgeber haben für verschiedene Länder auch diverse Policies. Ja? Also ich kenne zum Beispiel Arbeitgeber, die sagen, was weiß ich, Spanien ist okay, aber Türkei auf keinen Fall. Ja? Da muss man also mit dem Arbeitgeber dann zusammenarbeiten und eben hier letztlich prüfen, ob der Arbeitgeber dem zustimmt. Wie gesagt, ohne den Arbeitgeber geht's nicht. Und wenn man natürlich eine Position innehat, das heißt, man ist im höheren Management oder man ist im Vertrieb oder Business Development, dann muss man natürlich sagen, hat man vermutlich hier eine Tätigkeit, die eine Betriebsstätte auslöst. Dann wird der Arbeitgeber dem möglicherweise nicht zustimmen. Ja, also damit muss man rechnen. Nochmal, also vielleicht nochmal um ganz zum Anfang dieses Blogs zurückzukommen. Wie Sie schon gesagt haben, für Freelancer, also für den typischen Freiberufler, der jetzt in Deutschland irgendwo ein IT-Projekt hat und von Spanien aus arbeitet, der kann in der Regel den Status nicht nutzen. Das heißt, für die, auf die bezieht sich diese Regelung nicht. Aber ich könnte, wie Sie es vorhin gesagt haben, wenn ich jetzt als Freelancer, zum Beispiel als Softwareentwickler für spanische Startups auf freiberuflicher Basis arbeite, dann könnte ich wiederum den Status nutzen. Gibt es da irgendwelche Kriterien? Muss ich es irgendwie nachweisen, wer meine Auftraggeber sind, oder wie funktioniert das? Ja, das muss man auf jeden Fall dann nachweisen. Normalerweise muss man das nachweisen, weil man muss da im Moment, es ist noch nicht genau festgelegt, wie, aber es ist schon im Gesetz vorgesehen. Also es wird noch sozusagen entwickelt, auf welche Art und Weise man nachweisen muss, dass das sozusagen der Fall ist. Also ich gehe fest davon aus, dass man da irgendwie eine Liste schicken muss oder irgendjemanden, für den man arbeitet, mit einer Rechnung oder irgendwas, was das sozusagen belegt, dass das der Kunde ist. Genau. Und diese Startups, da gibt es ja hier so eine Register. Also das ist jetzt nicht so, dass ich jetzt sagen kann, ja, ich arbeite für Firma XY. Und die haben mir gesagt, das ist ein Start-up. Dann sagen die, ja, okay, aber das ist nicht in unserem Register von Start-ups eingetragen. Also das ist nicht. Ja, also da muss man schon gucken. Also diese Firmen kann man ja dann schauen, ob die da eingetragen sind oder nicht. Und dann eben entsprechend vielleicht auch dahin seine Angebote schicken, wer da eingetragen ist. Genau, also nochmal als Quintessenz, ich glaube, das ist ein wichtiger Punkt, weil viele verstehen es nicht. Also wie gesagt, für den typischen Freiberufler ist das Beckham Law eigentlich nicht geeignet. Es gibt jetzt diverse Ausnahmefälle, in denen man es dann verwenden kann. Wir haben jetzt hier einige besprochen, aber so für den typischen Freiberufler, der sagt, okay, ich bin Softwareentwickler, ich mache Online-Marketing für irgendwelche Firmen in Deutschland oder sonst irgendwo, macht es einfach von Spanien aus. Das funktioniert nicht, außer man könnte möglicherweise über die eigene SL gehen. Da kommen wir jetzt drauf zu sprechen. Okay. Das ist ja in vielen Ländern generell so eine Sache, dass man halt dort sich die Gesetze anguckt und dann sagt, also ist es hier, sind hier die Bedingungen für Freelancer, für Freiberufler, oder ist es eine gute Lösung, ich gründe eine Firma? Und wie der Sebastian gerade gesagt hat, die SL wäre dann wahrscheinlich so die erste Wahl. Gibt es denn da was Neues? Was ist da zu beachten? Da würden wir jetzt gerne mal hören. Ja, genau. Also bis jetzt ist es ja so gewesen, schon immer war das so, man durfte auch das nutzen als Geschäftsführer von einer spanischen Firma. So. Und da gab es aber bisher die Regelung immer, man darf mit der Firma nicht verbunden sein im Sinne des Körperschaftsteuergesetzes. Das heißt, die Beteiligung musste unter 25% sein. So.
Und jetzt in dem neuen Gesetz oder in dem abgeänderten Paragraph steht jetzt halt drin, man kann als Geschäftsführer das nutzen. Und wenn es sich um eine Vermögensverwaltungsgesellschaft handelt, dann muss die Beteiligung weiterhin unter 25% sein. Das heißt, sozusagen im Umkehrschluss, wenn ich eine Firma habe, die wirklich wirtschaftlich aktiv ist und nicht nur Anteile von irgendwas anderem verwaltet, oder dann kann ich das auch nutzen, wenn ich über 25% halte. Und es gibt auch mehrere solche verbindlichen Anfragen beim Finanzamt schon, wo das sozusagen bestätigt wurde, dass auch bei Beteiligung über 25% das möglich ist, diesen Status zu nutzen, solange man auch die anderen Voraussetzungen erfüllt. Also das heißt, wegen dieser Geschäftsführertätigkeit eben nach Spanien zieht. Meistens ist das so das wichtigste Kriterium. Ja? Also dass man nicht schon hier ist seit 3 Jahren und sich dann überlegt, ich mache jetzt mal eine Firma auf, sondern dass man halt das von vornherein so plant und deswegen hierher zieht. Also das wäre auf jeden Fall jetzt eine Möglichkeit, ja. Ich gründe meine Gesellschaft, das dauert halt kommt drauf an, es geht jetzt vielleicht nicht von heute auf morgen, aber es ist auf jeden Fall in 6 Monaten machbar, die man ja Zeit hat. Und dann kriege ich erstmal über diesen Geschäftsführerstatus meine Beckham-Regelung. Und dann ist die Frage, die letzte Voraussetzung ist ja immer, dass keine Einkünfte aus der spanischen Betriebsstätte. Und da ist dann halt die Frage, wie ist das jetzt zu verstehen, ja? Also da gab es jetzt noch keine Antwort drauf. Aber ich finde es ein bisschen schwierig, wenn kommt drauf an, wenn ich jetzt sozusagen nur Geschäftsführer bin, wenn jetzt die Firma, was ist jetzt mit den Gewinnen sozusagen? Ob ich das dann wieder rausschmeißt, ich bin da ein bisschen skeptisch, ehrlich gesagt, irgendwie, wie ich das jetzt zu verstehen habe. Weil es ist jetzt die Frage, ist das eine Option? Weil Sebastian hat von uns auch gesagt, es ist halt eigentlich keine richtige Option momentan für Freelancer, ne? Nee. Da dieses Beckham Law so. Und ist das jetzt komme ich als Freelancer hin und ist das eine Sache, wo man jetzt einen Freelancer beraten kann, okay, gründe dann deine SL und dann klappt das alles? Oder entstehen dadurch andere Nachteile? Das heißt, man sagt, es ist eigentlich keine Lösung für einen Freelancer, jetzt hinzukommen, eine Ein-Mann-SL zu gründen, weil man vielleicht auch jetzt noch gar nicht die Folgen abschätzen kann, die es auf einer anderen Seite dann hat. Oder ich weiß nicht, Sebastian, was du noch vielleicht dazu ergänzen kannst zu meiner Fragestellung. Naja, ich würde mich im Grunde fragen, also kann ich zum Beispiel sagen, wenn ich jetzt die eigene SL gründe, dass mal angenommen, ich bin jetzt Freelancer, ich verdiene 100.000 Euro im Jahr an Umsatz, könnte ich jetzt zum Beispiel sagen, ich lasse mich ich bin wie gesagt angestellter Geschäftsführer bei der eigenen SL, die mir gehört, lasse mir dann dieses, ich sage mal, Honorar auszahlen als Gehalt, komplett als Geschäftsführergehalt. Dann würde ich dann den gesamten Betrag versteuern mit den 24%. Die Frage wäre halt dann, die Sozialabgaben, sind die in Spanien irgendwo gedeckelt bei einem sinnvollen Betrag oder sind die ungedeckelt bei Angestelltengehältern? Nee, die sind gedeckelt. Also das Maximum ist jetzt, glaube ich, 4.500 als Basis und darauf zahlt man die Firma, glaube ich, 31% und der Mitarbeiter ungefähr zwischen 6 und 7. Maximal kann man sagen, 1.500 im Monat würde man Sozialabgaben bezahlen. Ja. Das heißt also, wenn ich jetzt sagen würde, wenn der Verdienst hoch genug ist, also ich meine, 100.000 ist vielleicht ein bisschen wenig, aber wenn ich jetzt genug verdiene, dann sind die Sozialabgaben bleiben ab einem bestimmten Einkommen die gleichen und ich lasse mir das dann als Geschäftsführer auszahlen. Dann hätte ich möglicherweise, das ist jetzt natürlich rein spekulativ, weil wir es nicht wissen, wir warten noch mehr oder weniger auf die Erläuterung, aber dann könnte es so sein zum Beispiel, dass ich dann hier keine Einkünfte aus der Betriebsstätte habe, sondern eben aus Gehalt. Ich hätte zwar dann immer noch natürlich jetzt keine komplett, sage ich jetzt mal, Niedrigsteuerlösung, aber möglicherweise niedriger als in anderen Ländern wie Deutschland oder sowas, wo man schnell Steuern zahlen muss, auch in Höhe von, mehr als 40% oder in anderen Ländern. Hier hätte ich dann vielleicht 30% möglicherweise, ein Drittel oder so. Also könnte ja dann eine Möglichkeit sein, um hier einigermaßen noch steuerlich heil davon zu kommen. Also wie gesagt, ja genau. Also die Sozialabgaben sind auf jeden Fall wesentlich geringer was ich so sehe, als in Deutschland allgemein, ja. Auch obwohl jedes Mal kriege ich sozusagen eine Fehlermeldung, wenn ich das irgendwie eintrage wenn jemand aus Deutschland halt für eine Zeit lang im Jahr Gehalt hatte und dann immer, passt das nicht zusammen. Ich so, ja, okay, doch. Genau, also da kann man auf jeden Fall sparen.
wenn man von Spanien aus arbeitet. Weil da haben ja auch manche Leute immer so ihre Bedenken, ob sie jetzt dann so einen spanischen Arbeitsvertrag annehmen sollen oder nicht. Oder ob sie lieber den deutschen behalten. Also zumindest die Leute, die halt nur 2 Jahre oder sowas nach Spanien kommen. Also ich meine, wenn ich jetzt wirklich vorhabe, danach wieder zurückzuziehen, würde ich wahrscheinlich auch nicht wechseln. Einfach wegen den Einzahlungen für die Rente und so weiter. Aber wenn ich sowieso plane, dauerhaft hier zu sein, dann kann man dann schon auf jeden Fall sparen mit den niedrigeren Sozialabgaben. Genau, und möglicherweise habe ich auch noch andere Einkünfte genau. im Ausland, Kapitalträger, sowas, die in Spanien nicht versteuert werden müssen. Und dann wird das Ganze ja dann ohnehin interessant. Dann würde ich ja vielleicht sagen, okay, ich bin Freiberufler, muss ein bisschen eine höhere Steuer vielleicht akzeptieren, als mir lieb ist, aber immerhin weniger als in Deutschland. Und wie gesagt, dann nutzen halt die steuerlichen Vorteile bei anderen Einkommensgruppen dann besonders viel. Also das ist ja sowieso auch nochmal so ein Vorteil von der Beckham-Regelung mit diesen Auslandssachen. Für manche Leute lohnt sich sogar, wenn sich jetzt geldmäßig vielleicht nicht also unbedingt rentiert, aber einfach um schon mal die Erleichterung zu haben, durch 6 Jahre lang nicht alles Mögliche im Ausland angeben zu müssen und da immer noch zu erläutern, wie viel hat man da, was hat man da an Steuern bezahlt, wie darf ich das abziehen oder nicht, in welchem Rahmen, je nach Doppelbesteuerungsabkommen mit den einzelnen Ländern. Also das ist ja jetzt nicht so, dass man das mal in 5 Minuten macht, wenn man da jetzt irgendwie verschiedene Sachen hat. Also das kann schon ein Vorteil sein, wenn man da einfach nur sein spanisches Zeug angibt und fertig. Ja. Naja, auf jeden Fall. Ja, also ich meine, bei solchen Steuererklärungen kann man ja schnell sehr viele Tausende dann bezahlen müssen an Steuerberater oder Anwälte, wenn man alles angeben muss. Ja, also ich stimme zu, also die vereinfachte Compliance ist auf jeden Fall ein Riesenvorteil, ja. Aber ich will jetzt trotzdem noch mal mit der SL-Gründung. Also theoretisch laut Gesetzeswortlaut und auch nach diesen verbindlichen Nachfragen ist das möglich, wenn ich also Geschäftsführer werde in einem spanischen Unternehmen, auch mit Beteiligung über 25%. Wenn das eine Firma ist, die nicht nur Vermögensverwaltung macht, ist das möglich, darüber den Beckham-Status zu bekommen. Und dann ist halt immer nur in den Anfragen dann drin, aber man muss auch die anderen Voraussetzungen erfüllen, wie zum Beispiel eben keine Einkünfte aus einer spanischen Betriebsstätte. Also mit diesem angestellten Geschäftsführer habe ich quasi 2 Probleme, die ich jetzt noch nicht gelöst gesehen habe. Einerseits, wenn ich mich selbst anstelle in meiner eigenen SL, ist das keine abhängige Beschäftigung eigentlich, sondern ich habe da die Macht sozusagen. Und dann das Zweite ist eben mit diesen Einkünften aus einer spanischen Betriebsstätte, weil eigentlich zum Beispiel auch wirtschaftliche Aktivitäten, wenn man da persönlich sozusagen was macht, ja, hat man ja sozusagen was erwirtschaftet in Spanien. Also ich bin da ein bisschen skeptisch irgendwie, wie sich das dann weiterentwickelt. Aber andererseits, das Gute ist, dass ich noch nie, ehrlich gesagt, gesehen habe, dass das Finanzamt einen sozusagen jemanden da ausgeschlossen hat von allein. Ja, also ich habe bisher immer nur Fälle gehabt, wo die Leute sich sozusagen selbst, also normalerweise muss man sich ja hier auch selber immer anmelden, abmelden, mitteilen und so weiter. Also man muss immer proaktiv was machen. Ich hatte also quasi Fälle, wo die Leute sich abgemeldet haben, weil sie halt entweder wieder weggezogen sind oder sonst was. Aber ich hatte jetzt noch nie den Fall, dass das Finanzamt kam und gesagt hat, so, wir haben festgestellt, sie machen das und deswegen werden sie jetzt ausgeschlossen. Also deswegen, aber ich weiß ja nicht, das sind halt immer so Sachen für eine bestimmte Zeit, ja. Ob die dann dahinter kommen oder nicht oder wann, das kann ich jetzt halt nicht so sagen. Ja, also ich denke, man wird hier warten müssen. Es wird ja sicherlich erklärt werden, was hier was genau Sache ist. Aber ich meine, Sie haben recht, aber wir müssen das einfach jetzt hier natürlich für alle, die sich das anschauen und sich überlegen, entsprechend vorzugehen, kann man nur sagen, also man muss entsprechend vorsichtig sein, sich beraten lassen und tatsächlich realisieren, dass diese Sachen noch, ich sage mal, in gewisser Weise unausgegoren ist, dass dann noch Klarstellungen folgen werden. Potenziell sehr interessant. Aber es kann natürlich auch sein, wie Sie gerade eben gesagt haben, dass wir das jetzt alles hier komplett falsch verstanden haben und man entsprechend hier dann anders entscheiden wird. Aber kann man abwarten und Tee trinken. Ja. Also ich kann eigentlich nur empfehlen, weil die Leute fragen mich ja dann auch, ja, was ist denn jetzt die einfachste Möglichkeit oder wie kann ich das denn auf jeden Fall nutzen und ohne großartige Probleme zu bekommen, ja, von vornherein schon. Und dann muss ich eigentlich sagen, also das Allereinfachste ist immer noch irgendein Angestelltenverhältnis, einfach, auch wenn das jetzt nicht für alle Ewigkeit gedacht ist oder man gar nicht so viel verdient. Ja, also es gibt keine Vorgabe, dass man Mindestgehalt von XY haben muss, sondern Hauptsache, man hat das Mindestgehalt in Spanien, sage ich jetzt mal, das sind so 1.200 € im Monat, ja, für eine Vollzeitarbeit. Man muss auch nicht Vollzeit beschäftigt sein. Also ich kann zum Beispiel sagen, okay, ich komme jetzt erstmal nach Spanien, mache hier irgendwas auf 20-Stunden-Basis, da habe ich einen Arbeitsvertrag.
schicke das ein. Dann habe ich meinen Backend-Status und dann kann ich immer noch in der Zwischenzeit das Unternehmen gründen oder kann mir was Besseres suchen oder kann abwarten, wie entwickelt sich das weiter. Aber dann habe ich zumindest die Frist eingehalten und schon mal den Status und habe das gesichert, dass ich im Ausland mein Zeug nicht erklären muss. Und genau, also das würde ich dann immer einfach empfehlen. Und die meisten Leute jetzt, Herr Sauerborn, ich weiß ja nicht, also meistens diese Unternehmer, die jetzt irgendwie das Land wechseln, die kennen ja auch andere, die schon da sind oder sonst was, ja. Und da ist immer irgendwie die Möglichkeit, dass da einen jemand sozusagen anstellt, auch wenn das nicht auf Dauer gedacht ist, ja. Sie haben völlig recht, also genau. Wir haben jetzt sogar auch schon irgendwie Mandanten gehabt, die haben sich gegenseitig angestellt, ja. Also, ja, genau. Das ist ganz interessant. Also, aber eine Frage dazu auch, ist es zulässig, dass zum Beispiel einfach der Ehepartner eine Firma gründet, bei der ich dann angestellt bin und ich habe keine Beteiligung in der Firma? Oder wäre das zulässig? Ja, also das ist im Prinzip, also das bringt nichts. Also wenn ich verheiratet bin, dann nicht. Also nur, also wie sagt man da jetzt, Lebenspartner, das geht. Aber wenn das jetzt mein Ehemann oder Ehefrau ist, dann nicht, weil das ist dann verbunden. Also das zählt quasi zusammen, die Beteiligungen. Okay. Genau, ja. Aber möglicherweise, ich könnte jemand anders fragen, was jetzt Vertrauensperson, Freund Bruder oder irgendwie sowas. Ja. Dass der, also dass der Bruder ist auch schon wieder schwierig. Also besser nicht Verwandte. Besser nicht Verwandte, okay. Also Verwandte, bekannte Vertrauenspersonen könnte ich fragen, dass die für mich so eine Firma gründen. Ich bin da noch angestellt und dann wäre das auch gelöst, ja. Ja, genau. Okay. Ja, aber der Sebastian hat ja damit schon ein interessantes neues Kapitel aufgeschlagen jetzt, worüber wir auch sprechen wollen. Nämlich, ja, es ist ein schöner, sanfter Übergang zum nächsten Punkt eigentlich, weil hat sich denn was für die generell auch noch für die Familienangehörige geändert jetzt in der neuen Gesetzgebung? Das ist auch eine Frage jetzt, was den Beckham-Law-Status betrifft. Genau, ja, da hat sich tatsächlich was geändert. Und zwar, das war ja bis jetzt immer so ein bisschen unpraktisch. Ja, also wenn die ganze Familie nach Spanien zieht und dann einer nutzt die Beckham-Regelung, die ist personenbezogen. Und der Ehepartner muss dann gegebenenfalls wegen irgendwelchen Sachen im Ausland, vielleicht arbeitet er noch nicht mal selber, aber muss halt eine Wohnung in Deutschland hat er vermietet und muss dann deswegen seine Einkommensteuer machen, gegebenenfalls Vermögenssteuer, weiß ich nicht was. Also total kompliziert und eigentlich nicht Sinn der Sache. Und dann ist jetzt eben die Regelung dahingehend erweitert, dass der Ehepartner oder es muss nicht mal, in dem Fall muss es nicht mal der Ehegatte sein. Also es kann, wenn man Kinder hat, der andere Elternteil sein, der mitzieht sozusagen. Ja, ich mache mal am besten ein Beispiel, ja. Also Herr XY und Frau XY kommen mit ihren Kindern nach Spanien. Der Mann, was ja immer noch so der typischere Fall ist, hat irgendwie eine Anstellung in einem multinationalen Unternehmen, okay, kriegt die Beckham-Regelung und die Frau ist halt zu Hause mit den Kindern und kümmert sich um die. Und dann kann die Frau jetzt sozusagen auch die Beckham-Regelung beantragen über den Mann. Also das Wichtige ist, es muss halt, also ist natürlich egal, wer das jetzt ist, ja. Das Wichtige ist nur derjenige, der als Familienangehöriger auch in die Regelung reinkommt, muss in der ganzen Anwendungszeit weniger verdienen. Also jedes Jahr wird das immer wieder geprüft dann. Und das muss geringer sein, der Verdienst, als die Hauptperson. Also man kann sogar was verdienen, aber es muss halt weniger sein als der andere. Dann kann man sich da auch über die Beckham-Regelung anmelden. Und das betrifft jetzt nur den Ehepartner, zum Beispiel erwachsene Kinder, die mitziehen würden? Also unter 25. Oder wenn die mit Behinderung, dann ist es egal wie alt. Also für die Kinder jetzt. Genau. Das Wichtigste bei denen ist, die müssen auch mit der Person mitgezogen sein oder mindestens innerhalb des ersten Jahres, wo die Beckham-Regelung zur Anwendung kommt. Also können dann auch hinterherkommen, müssen nicht alle gleichzeitig da sein. Und dann müssen die halt auch hier ihren steuerlichen Sitz anmelden oder sich hier aufbauen. Und dann müssen die auch vorher das ist vielleicht auch mal wichtig zu sagen. Also nicht, dass jetzt der Ehepartner irgendwie schon die ganze Zeit hier wohnt oder gerade erst vor einem Jahr nach Deutschland kam und jetzt will die ganze Familie wieder zurückziehen, weil der Hauptantragsteller schon 5 Jahre nicht mehr da ist. Also alle Leute, die zur Familie gehören, müssen die letzten 5 Jahre nicht in Spanien gelebt haben. Ja, so. Und dann können die hierher ziehen und dann müssen die weniger verdienen als der Hauptantragsteller und müssen auch die anderen Sachen beachten. Also das heißt, die dürfen auch keine Betriebsstätteneinkünfte in Spanien haben zum Beispiel. Und dann wird es halt jedes Jahr wieder angeschaut. Und man muss sich auch innerhalb der ersten 6 Monate anmelden, ja, wenn man dann halt da ist. Würde ich jetzt mal so interpretieren.
Sebastian, habe ich gerade ein Schmunzeln gesehen in deinem Gesicht oder keine Ahnung? Nee, ich habe nur, ich habe nur immer daran gedacht, wie komplex immer diese Regelungen sind. Ja, ich meine, es ist ja nicht in Spanien so, es ist ja in vielen Ländern so. Also das Alter der Kinder ist entscheidend und dieses und jenes. Also man kann nur sagen, man braucht einen guten Anwalt oder Steuerberater, wie Frau Werner, wenn man sich hier durch diesen Dschungel da irgendwie durchkämpfen will, was erlaubt ist und was nicht erlaubt ist. Stichwort Solidaritätssteuer. Genau, also sagen wir es mal so, für die Beckham-Regelungsanwender ist es ja so, das vielleicht nochmal zum grundsätzlichen Verständnis, also das sind Leute, die leben in Spanien und werden aber behandelt steuerlich, als wären sie nicht Ansässige. Das heißt also deswegen auch diese 24% und so weiter vom Steuersatz her. Das ist normalerweise der Steuersatz für Nicht-Ansässige. So, und dann die Nicht-Ansässigen, alle ganz normal, sind immer in Spanien auch vermögenssteuerpflichtig mit dem spanischen Vermögen. Ja, das heißt also, auch wenn ich unter der Beckham-Regelung bin, muss ich dran denken, auf mein Vermögen in Spanien auch mal ein Auge zu haben. Ja, also wenn ich jetzt hier meine eigene Immobilie mir anschaffe und was weiß ich, was noch alles, irgendein Oldtimer, keine Ahnung, Schiff und sonst was, kann ich halt auch unter die Vermögenssteuerpflicht kommen mit meinem nur in Spanien belegenen Vermögen. Das muss ich halt mal klar haben. Und jetzt diese neue Solidaritätssteuer ist an die Vermögenssteuer geknüpft. Ja, das heißt also, wenn ich, obwohl ich unter Le Beckham bin, in Spanien Vermögen habe und jetzt für die Solidaritätssteuer ist nur entscheidend über 3 Millionen Euro, dann bin ich auch damit drin. Also das heißt, das ist jetzt sozusagen temporär, mal sehen, sowas bleibt ja dann gerne bestehen, aber theoretisch, ich weiß gar nicht, zwei Jahre jetzt, glaube ich. Und dann, wenn ich halt über 3 Millionen Vermögen in Spanien habe, muss ich das auch zahlen. Genau. Genau, aber wichtiger Punkt, ganz wichtiger Punkt hier für alle, man fällt unter die spanische Vermögensteuer. Diese Solidaritätssteuer ist jetzt was Neues. Beides ist aber nur letztlich relevant, wenn man in Spanien belegenes Vermögen hat. Viele werden natürlich Immobilien haben. Und wir sprechen hier nämlich an, Frau Werner, immer von Nettovermögen. Ja, das heißt, wenn ich eine Immobilie habe, die 5 Millionen wert ist, aber die Finanzierung ist 4,5 Millionen, dann würde möglicherweise der Freibetrag dann noch gelten. Nee, tatsächlich nicht. Also das ist sozusagen irrelevant, ob ich das schon finanziert habe oder nicht. Also hier die ganz normale Hypothek wird nicht abgezogen. Also das geht um Brutto sozusagen. Also außer ich habe irgendwas, was wirklich jetzt schon, keine Ahnung, aus der Immobilie wird irgendwas bezahlt, was ich verpflichten, keine Ahnung, irgendjemanden, weiß ich gar nicht, was ich da jetzt für ein Beispiel mehr ausdenken soll. Auf jeden Fall, also normal ist dann die 5 Millionen in dem Fall entscheidend. Ja, da kriege ich noch, wenn ich da drinnen wohne, kriege ich vielleicht noch einen Abzug, 300.000 normalerweise für Hauptwohnsitz. Das war's dann aber. Also da bin ich trotzdem noch ziemlich weit oben. Ja, gut, dass wir gefragt haben. Ja. Also das heißt dann, sagen Sie nochmal, der Freibetrag bei der Vermögenssteuer in Spanien ist wie viel? Normalerweise 700.000, also auch für Anwender von der Beckham-Regelung. Und dann die Vermögenssteuer ist ja in Spanien auch regional unterschiedlich. Und dann kommt es drauf an, für die Beckham-Law-Anwender, die können auch die Regelung nutzen von der Provinz, wo sie quasi wohnen. Das ist zum Beispiel für Leute in Madrid, weil also jede Region kann sozusagen eigene Freibeträge nochmal festlegen, höhere oder niedrigere, aber die meisten haben, wenn dann, niedrigere. Also der Hauptwohnsitz, wo ich wohne, 300.000. Und dann je nach Vermögen, dann werden halt noch abgezogen, je nachdem, wo ich wohne, zum Beispiel 500.000 oder 700.000. Das sind die normalen Beträge. Und dann zum Beispiel gibt's ja in verschiedenen Regionen auch eine generelle Vermögensteuererlass. Ja, das heißt also, wenn ich jetzt mein ganzes Vermögen da angebe, kommt raus zu zahlen zum Beispiel 2.000 Euro und dann wohne ich in Madrid und dann kommt raus 0. Also da muss ich nichts bezahlen. In dem Fall kommt es dann nur drauf an, muss ich das nur abgeben, wenn mein Vermögen in dem Fall über 2 Millionen ist. Also die Vermögenssteuer ist ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, irgendwie ein bisschen schlecht greifbar, weil also es gibt die Abgabepflicht für Leute, die entweder zahlen müssen. Also nachdem man das berechnet hat, sieht man, muss ich zahlen oder muss ich nicht zahlen? Muss ich zahlen, dann muss ich eine abgeben. Wenn ich nicht zahlen muss, muss ich nur abgeben, wenn mein Vermögen über 2 Millionen ist. Und dann kommen wir noch auf die Stufe mit den 3 Millionen, wäre dann halt das Zusätzliche für diesen Solidaritätszuschlag, sage ich jetzt mal.
Und können Sie uns mal irgendwie so eine Hausnummer geben? Also jetzt vielleicht bei 1 Million Vermögen. Ich habe jetzt ein Haus, 1 Million Wert. Was ist da so ungefähr die Vermögenssteuer? Wo muss das errechnen? Reden wir jetzt von ein paar Tausend oder reden wir jetzt von Zehntausenden? Nee, so viel ist es nicht. Ja, also 1 Million ist so ungefähr 1%. Also. Okay, also doch 10.000, ja. Ja, aber wie gesagt, also man muss ja dann noch ungefähr 1 Million auch abziehen von den 300.000 und diese 700.000 normalerweise. Also wir können gerne mal ein Beispiel machen und dann ist es vielleicht einfacher. Wir blenden mal ein paar Beispiele ein, das ist gut, ja. Genau, okay. Ja, aber im Grunde genommen, was man sagen muss, okay ist. Also ist jetzt nicht so kritisch, ja. Also normalerweise, wie gesagt, für die Beckham-Regelungsanwender ist es eigentlich nicht so schwierig. Man muss halt nur in Betracht ziehen, was habe ich in Spanien. Genau. Und dann muss ich gucken, 2 oder 3 und dann, wenn ich drüber bin, muss ich was unternehmen. Alles drunter ist ja sowieso sozusagen irrelevant. Lassen Sie uns noch mal über 2 andere wichtige Themen sprechen, die aus meiner Sicht eigentlich auch zusammenhängen. Und zwar, es gibt ja viele unserer Mandanten, die sich beschäftigen und nicht nur beschäftigen, sondern daraus auch wesentliche Einkünfte erzielen, nämlich aus dem Besitz von Kryptowährungen, aber auch aus Trading. Bei Trading muss man auch unterscheiden zwischen gewerblichen Trading oder eben so hobbymäßigem Trading. Und da wäre es sehr, sehr interessant, wie sieht es denn damit aus, wenn ich jetzt mit dem im Blick auch mich nach Spanien jetzt bewege? Also das mit dem Trading, im Prinzip ist das ein bisschen nicht so gut, noch nicht gesetzlich so besonders gut geregelt. Also im Prinzip ist das so wie, als würde ich die ganze Zeit, ja eben diese ganzen Käufe, Verkäufe, muss ich halt immer schauen, was kommt da im Endeffekt am Ende dabei raus. Also das muss ich alles in der Einkommensteuer hier mitmelden. Also es gibt keine spezielle Kapitalertragssteuer, sondern die ist im Prinzip die zweite Tabelle in der Einkommensteuer drin. Und dann mache ich normalerweise, weil es gibt nicht so viele, also theoretisch soll man jeden einzelnen Kauf, Verkauf immer hinschreiben, was habe ich bezahlt, was kriege ich und so weiter und so fort. Und dann nach Möglichkeit noch die Prämien werden noch anders behandelt. Aber also theoretisch muss ich die Summe, das ist dann halt schwierig, das rauszufinden überhaupt. Und am Ende die Summe habe ich halt plus oder minus so und so viel. Das ist dann ein also Kapitalgewinn oder Verlust. Und den muss ich dann mit zwischen 19 und 28% versteuern. Also aber 28 ist erst ab 300.000 Euro. Also ich kann Gewinne und Verluste aus diesen Geschäften also komplett verrechnen und gegen andere Kapitalerträge, zum Beispiel Dividenden, Zinsen, kann ich nur 25% meiner positiven Dividenden, kann ich gegen diese Verluste verrechnen und der Rest bleibt für die nächsten 4 Jahre. Wenn ich dann zum Beispiel irgendwas mit Gewinn verkaufe, kann ich den Verlust dagegen rechnen und dann im nächsten Jahr halt auch wieder meine Dividenden und so weiter, kann ich auch wieder zu 25% gegen die Verluste rechnen. Also jetzt in letzter Zeit gab es halt eher Verluste, natürlich sehr negativ, aber theoretisch, wenn alles gut läuft, dann muss man halt Steuern zahlen zwischen 19 und 28%. Okay. Genau. Also es gibt jetzt sowohl bei der Vermögenssteuer als auch bei der Einkommensteuer gibt es sozusagen in den entsprechenden Formularen gibt es halt die Spalten Einkünfte oder Vermögenswerte. Es gibt auch die Einkünfte aus Krypto. Das hat sozusagen seinen Platz in den Steuererklärungen gefunden. Ja. Gerade auch beim Vermögen ist es ja immer so ein Problem. Ne? Es kann jetzt sein, dass am Stichtag der Vermögenssteuererklärung habe ich da irgendwie noch 2 Millionen und morgen haben wir nur noch 300.000. So, ja, genau. Das ist eine Sache, die kann mir beim Boot, beim Oldtimer und bei einer Immobilie nicht so in der Form passieren. Ja, was stimmt. dazu führt, dass viele auch gerne Länder bevorzugen, wo das Kryptovermögen eigentlich komplett ausgeblendet wird, ne, zum Beispiel. Ja, nee, also das ist schon hier also mit drin. Also der kann man jetzt nicht, aber es gibt jetzt keinen weil es geht ja immer darum, gewerblich oder privat. Also das ist halt ein bisschen schwierig. Also hier eine gewerbliche Tätigkeit, solange ich nichts für jemanden anders mache, also sozusagen, sondern nur für mich, ist das irgendwie immer privat, ja, egal, ob ich damit jetzt nichts verdiene oder 1 Million, ja, also das ist immer in meiner Einkommensteuer mit drin, außer ich mache das dann halt über eine Firma und die macht dann halt, aber die hat ja dann normalerweise halt irgendwelche Kunden, ja, das ist ja dann wieder ein bisschen anders. Aber genau, wir sollten schon im Grunde ja erwähnen, dass ich ja, wenn ich jetzt Beckham Law Nutzer bin und jetzt im Grunde genommen auf keinen Fall das natürlich von Spanien aus gewerblich mache, sondern nur letztlich für die eigene Vermögensverwaltung und alle meine Depots, Aktien, Wertpapiere, Kryptowährungen sind alle im Ausland und sind nicht in Spanien,
dann muss ich natürlich nicht mit auf die spanische Steuererklärung aufnehmen oder dort versteuern. Es ist halt nur ein Problem, zum Beispiel bei Krypto, wann ist Spanien berührt? Also ganz sicher natürlich, wenn ich eine spanische Exchange verwende. Ja. Oder wenn ich irgendein spanisches Wallet verwende. Ja. Genau. Oder wenn ich auch, Sie hatten schon mal gesagt, wenn ich zum Beispiel irgendwie jetzt auch lokal bei mir auf dem Hardware-Wallet, also jetzt am Computer habe einen USB-Stick und da ist mein Wallet drauf, dann ist auch spanischer Boden berührt und damit bin ich auch in der spanischen Steuerpflicht drin. Ja. Richtig, genau. Ja. Also und ich glaube, es ist ja so, das hatten Sie das letzte Mal gesagt ja schon, also vieles ist auch noch nicht so 100% klar bei Krypto. Das heißt, sind alles jetzt nur Annäherungen, die wir hier machen, ja, wie man im Grunde genommen diese Dinge möglicherweise sieht, ja, aber ich glaube, die Grundsätze, solange alles im Ausland ist und in Spanien im Grunde nichts ausgelöst wird und es keine Berührungspunkte in Spanien gibt und ich, wie gesagt, nur gelegentlich hier trade im Rahmen der persönlichen Vermögensverwaltung, wäre das mit Beckham-Law-Status komplett außen vor. Ja, würde ich auch so sagen, genau. Ja, mit den Krypto, es gibt ja hier zum Beispiel auch so eine Steuererklärung für Auslandsvermögen, was jetzt die Beckham-Law-Anwender nicht machen müssen. Und da gab es jetzt auch schon seit Jahren, soll da eigentlich eingeführt werden, eben dass Krypto auch mit erklärt wird, Kryptowährungen. Und es wurde halt immer wieder verschoben. Und ich glaube, es liegt genau daran, halt zu sagen, wo ist das denn überhaupt, ja? Und dann ist es natürlich auch schwierig, jemandem dann zu sagen, ja, das hätten Sie mit angeben müssen. Also dann muss es halt schon auffällig sein, dass es in Spanien ist, so wie Sie jetzt gesagt haben. Also Wallet hier, Stick hier und so weiter. Genau, oder Depot in Spanien. Ich habe auch letztens einem Kunden gesagt, nein, bitte keine spanische ISIN-Nummer und kein spanisches Depot. Also das ist schon mal das Wichtigste. Also ganz wichtig, klar. Also ganz klar, also spanische Anlagen natürlich auf keinen Fall, ja, ist klar. Ja. Ist jetzt auch nicht so dermaßen lukrativ, dass man das jetzt unbedingt braucht. Also zumindest die normalen. Ja, genau. Bleibt noch die Frage zur Gewinnausschüttung aus Nullsteuergesellschaften. Vielleicht kann doch der Sebastian noch dazu sagen, warum das für unsere Mandanten besonders wichtig ist, diese Frage. Ja, also ich meine, wenn man sich jetzt überlegt, wie Mandanten zum Beispiel jetzt so ausländische Einkünfte strukturieren, ja, also sei es jetzt zum Beispiel irgendwelche Lizenzeinnahmen, die sie jetzt bekommen oder irgendwelche Gewinne, die sie jetzt vereinnahmen, ist ja immer die Frage, wie wird das jetzt korrekt strukturiert und verschiedene Länder haben da verschiedene Regelungen. Zum Vergleich bringe ich ja immer gerne Portugal zum Beispiel an. Portugal hat ja im Rahmen des NRR-Status ganz klare Regelungen. Also diese Länder sind auf der Blacklist und wenn du jetzt eine Firma hast, was weiß ich, auf dem BVI oder in Panama und du bekommst von der Gewinnausschüttung, dann sind die nicht steuerfrei in Portugal. So, ganz klassisch natürlich bisher, bevor jetzt Dubai oder die UAE hier die Körperschaftsteuer eingeführt haben, war das natürlich immer manchmal eine bittere Pille zu schlucken. Da sind nämlich Leute dann, die haben die Dubai-Firma gegründet, sind nach Portugal umgezogen und dann festgestellt, es ist nicht kompatibel, kann man also die ganze Struktur wieder wegschmeißen. So, jetzt die Frage war, hat Spanien hier auch spezifische Regelungen, was solche möglichen Gestaltungen im Ausland anbelangt? Wir können jetzt mal das Betriebsstättenthema außen vor lassen und mal davon ausgehen, es gibt in Spanien keine Betriebsstätte. Die Mandanten haben das so gemacht, dass es im Ausland Geschäftsführer gibt und so weiter und so fort, ja. Gibt es da in Spanien auch solche Regelungen, ähnlich wie in Portugal, oder ist man da wird es nicht weiter definiert? Also es wird nicht weiter definiert. Also die Regelung, es geht nur darum, in Spanien, also das wird immer auf das Gesetz für Einkommenssteuer für Nichtansässige sozusagen verwiesen. Und dann kommt es eben darauf an, ist das in Spanien erwirtschaftet oder nicht? Ja, so. Und dann, wenn das da nicht in irgendeinen Paragraph fällt, wo das in Spanien erwirtschaftet ist, dann ist es eben nicht hier erwirtschaftet, ja. Also es gibt keinen irgendwie Anhang bezüglich dieser Regelung oder in dem Fall gilt auch das als in Spanien, das gibt's nur bezüglich Arbeitseinkommen. Deswegen diese ganzen Regelungen mit den Ausschüttungen und so weiter, das muss man sich eigentlich anschauen auf der Ebene der Doppelbesteuerungsabkommen, weil da manchmal Ausschlüsse sind, zumindest mit Deutschland zum Beispiel schon. Da müsste man quasi das konkrete Land sich anschauen, ob es da in den Doppelbesteuerungsabkommen so eine Ausnahmeregelung gibt oder irgendeinen Zusatz zu den Abkommen, so ein Protokoll, wo drin steht, wer unter dieser Spezialregelung ist für Nichtansässige in Spanien, also Beckham, der kann nicht das nutzen aus dem Doppelbesteuerungsabkommen zum Beispiel.
Und ja, genau. Das ist ein ganz wichtiger Punkt, den Sie ansprechen aus Deutschland. Also das heißt, wer zum Beispiel an einer deutschen GmbH beteiligt ist, der muss natürlich dann und nutzt Beckham Law, der muss dann voll in Deutschland die, sage ich mal, die Gewinnausschüttung versteuern mit Abgeltungssteuer, weil Deutschland sagt, okay, wenn Spanien nicht besteuern will, dann besteuern wir eben. Ja, genau. Ja, deswegen, also nicht für jeden lohnt sich das, also so vom Geld her. Ja, ich habe also mehrere Leute, wo ich dann sage, ja, natürlich können Sie das anwenden, aber im Prinzip bringt es nichts. Also, weil wenn Sie weiterhin das Geld, also die deutsche GmbH soll bleiben, dann nützt das jetzt nichts. Also ich kriege das gleiche Geld nicht günstiger als hier in Spanien, als es vorher auch schon war, und muss nur halt hier noch mehr angeben. Also bei manchen Leuten lohnt sich nicht. Also je nachdem, wie halt die Struktur ist. Wenn ich alles im Ausland aufgelöst habe und hier in Spanien sozusagen meinen Mittelpunkt habe, dann habe ich das Problem nicht. Aber wenn ich jetzt schon, keine Ahnung, mit anderen Leuten zusammen eine GmbH habe in Deutschland, da kann ich jetzt nicht so einfach raus, dann muss es nicht unbedingt von Vorteil sein, ökonomisch betrachtet, dass ich den Beckham-Status jetzt kriege. Da ist es vielleicht sogar sinnvoller, ich bin normal ansässig, also je nach Einkommenshöhe, und kann dann wenigstens die Steuer voll anrechnen oder mir zurückholen aus dem anderen Land. Genau. Man ist jetzt also in gewisser Weise, wir hatten darüber auch ein separates Video gemacht über den ganzen Fall mit Shakira und so. Man ist jetzt da ja leicht aufgeschreckt als Ausländer und so. Sind jetzt die spanischen Steuerbehörden bei allen Ausländern in Spanien, die jetzt gut verdienen, so aggressiv wie bei Shakira? Oder ist das jetzt wirklich nur, weil sie jetzt eben so eine ganz bekannte Celebrity ist? Aber ansonsten wird da jetzt eigentlich im Grunde bei den Beckham Law-Usern nicht groß nachgefragt, was da passiert. Also ich würde mal sagen, das ist, weil sie so bekannt ist. Also das ist jetzt nicht bei jedem Ausländer, dass da irgendwie alles in Frage gestellt wird und irgendwelche Prüfungen durchgeführt werden oder, also nee. Also aus meiner Erfahrung nicht. Ich meine, der Beckham-Status ist ja auch ein normaler anerkannter Status, ja. Also das heißt, da bin ich ja nicht irgendwie inoffiziell in Spanien. Bei Shakira ist es halt so, Künstler können das nicht nutzen. Und sie hat dann gesagt, sie lebt nicht in Spanien, sondern ich glaube in Miami oder auf den Bahamas. Und das konnte sie halt nicht nachweisen. Oder dann hatte sie ja noch ein paar, also eben Mitarbeiter, die sie halt, anscheinend, ich weiß es nicht so genau, aber die Mitarbeiter haben sie halt dann hier in Spanien verklagt, weil sie halt, keine Ahnung, nicht bezahlt hat. Weiß es nicht. Auf jeden Fall. Und das ist dann natürlich auch schon mal sehr schlecht, wenn ich irgendwelche Mitarbeiter habe, die sagen, ich bin die ganze Zeit hier und dann permanent Fotos mit meinen Kindern und meinem Mann. Also dann ist natürlich, schwierig dann zu sagen, ich bin nicht hier. Ja, sie war ja mehr als 200 Tage in den 3 Jahren jeweils in Spanien. Also ich meine, wie ist da Ihre Prognose? Also ich meine, sie hatte jetzt ja die Einigung abgelehnt mit den Steuerbehörden. November ist der Gerichtstermin. Also ich weiß nicht, das sieht ja aus, wie wenn sie ins Gefängnis gehen würde. Ja, also ich weiß nicht, also in Ihrem Fall finde ich es jetzt ziemlich, offensichtlich, dass sie hier war. Also ich weiß nicht, was sie da jetzt noch für ein Ass sich aus dem Ärmel schütteln will, aber nee, aber wie gesagt, also ich würde jetzt nicht jedem Ausländer sagen, Hilfe, die Spanier sind ganz streng und ständig hinterher. Das ist nicht so der Fall. Also ich habe immer das Gefühl, wenn man mehr oder weniger eine Geschichte erzählt, die plausibel ist und also vielleicht auch noch der Wahrheit entspricht, dann ist es am besten. Und wenn man ein bisschen kooperativ ist, dann ist man auch besser dran, als wenn man jetzt sozusagen nicht zuarbeitet. Ja, also ich habe bessere Erfahrungen gemacht, wenn ich das sozusagen den Fall dann nochmal so aufgestellt habe, schön irgendwie ein paar Tabellen und sozusagen so, wie war da, das und wir haben dies und das gemacht. Und dann normalerweise ist es dann okay. Also, und wie gesagt, diese Beckham-Regelungsanwender, ich meine, man gibt die Steuererklärung ab und die gucken halt, also im Prinzip meistens das Arbeitseinkommen. Okay, die Firma hat ja dann auch schon eine Meldung gemacht ans Finanzamt vorher, was hat wer verdient, wie viel habe ich einbehalten. Und wenn das übereinstimmt, dann ist keine Rückfrage mehr. Und dann gucken die halt nur noch, wenn man, keine Ahnung, zum Beispiel von der Bank Zinsen bekommt, das kriegen wir halt auch gemeldet, okay. Und wenn man jetzt halt noch Wohnungen in Spanien hat, die man vermietet, dann muss man halt auch gucken, dass man die da auch mit angibt, ja. Und ansonsten, ich weiß jetzt nicht, also die einzigen Fälle ist halt, wenn was nicht übereinstimmt. Also ich habe zum Beispiel angegeben, ich habe 50.000 verdient und meine Firma sagt, ich habe 100.000 verdient, dann kommt natürlich eine Rückfrage, ja, was mit dem Rest ist. Aber ansonsten, wie gesagt, das Ausland muss man ja eh nicht erklären. Also ich hatte noch nichts, wo jetzt irgendwie eine Nachfrage kam dazu irgendwas. Okay. So. Ja, gut zu wissen. Jetzt auch sozusagen die Erbschaft und die Schenkungssteuer. Wie sieht es denn da jetzt? Gibt es da was Neues oder ist alles so geblieben, wie es vorher war im Beckham Law?
Genau, also die Erbschafts- und die Schenkungssteuer ist im Prinzip komplett außen vor. Also das heißt, egal ob ich in der Beckham-Regelung bin oder nicht, in Spanien bin ich immer steuerpflichtig, wenn ich was geschenkt bekomme oder erbe. Ja, also auch wenn ich da im Ausland schon gezahlt habe oder auch wenn ich im Ausland nichts zahlen muss ich trotzdem darauf achten. Und die Schenkungs- und Erbschaftssteuer regelt sich nach der Region, wo ich halt lebe. Das heißt, wenn ich in Mallorca bin, sind es halt die Balearen. Wenn ich in Barcelona bin, Katalonien und so weiter. Ja, und da muss ich dann halt schauen. Und das ist manchmal, zumindest bei Schenkungen, gibt es meistens Vergünstigungen von Eltern an Kinder. Und dann muss man aber meistens das schnell machen, innerhalb von einem Monat, ab der Übergabe, sage ich jetzt mal, oder Überweisung vom Geld. Wenn es um Geld geht, wenn es um Immobilien geht, dann halt der Urkunde da. Genau, ganz wichtiger Punkt, jetzt würde ich es ansprechen. Ja, also man muss natürlich auch immer wissen, dass ja vielfach Schenkungssteuer, Erbschaftssteuer auch ein Doppelsteuerungsabkommen nicht geregelt ist. Gerade auch Deutschland hat nur mit sehr wenigen Staaten diesbezüglich ein Abkommen. Ja, das heißt also, wie Sie schon gesagt haben, vielfach muss man doppelt bezahlen. Man ist ja auch noch in Deutschland letztlich dann Erbschaft- und Schenkungssteuerpflichtig in den ersten 5 Jahren, wenn man Deutschland verlässt. Mit der weiter beschränkten Steuerpflicht sogar 10 Jahre. Also das heißt, da gibt es auf jeden Fall dann Dinge, die man sich gut vorher dann anschauen muss und möglicherweise überlegen muss, wie man das Unternehmen strukturiert, beziehungsweise sein Vermögen strukturiert, meine ich jetzt hinsichtlich, weiß ich, Stiftung oder irgendwelche anderen Dinge. Also ganz wichtiger Punkt, selbst wenn man Beckham Law nutzen, da viele steuerliche Vorzüge in Anspruch nehmen kann, Schenkungssteuer und Erbschaftssteuer fällt nicht darunter. Also ich habe ja meistens den Fall, also die Spanier erkennen das schon an, wenn man im Ausland Steuern gezahlt hat da und rechnen das auch an. Das einzige Problem ist dann eben das Ursprungsland, also meistens Deutschland jetzt von meinen Mandanten. Und da ist halt, dass die halt in Deutschland machen die dann immer die Schenkungen mit den 400.000 und zahlen nichts und hier dann plötzlich Überraschung, doch. Also das ist dann halt, wenn ich dann nichts gezahlt habe, kann ich ja natürlich auch nichts anrechnen, leider. Ja. Ja, guter Punkt noch. Genau. Aber das ist ja generell auch ein extra Thema, auch ein extra Podcast vielleicht nochmal wert. Wie kann ich sowas im Vorfeld eigentlich gut planen? Der Sebastian hat es gerade erwähnt. Wir haben auch schon in einigen Podcasts drüber gesprochen, haben auch einige Lösungen auf unseren Webseiten, die wir da auch Mandanten empfehlen können. Aber es galt ganz, ganz wichtig, lange vorher da mit einer guten Planung zu beginnen. Schön, also wir haben viel dazu gelernt. Es hat sogar länger als 60 Minuten gedauert. Das konnten wir nicht ganz einhalten. Eine Frage haben wir trotzdem noch zum Schluss. Wir sprechen ja oder haben ja auch heute viel über Menschen gesprochen, die es ins Ausland zieht, die auswandern und eben jetzt gerade heute zugehört haben, weil Spanien möglicherweise auf der Shortlist steht und vielleicht nicht nur wegen dem Beckham Law, sondern eben einfach, weil es da schön ist. Es ist ja wahrscheinlich auch der Grund, weshalb Sie immer noch dort in Spanien sind, oder? Ich meine, noch viele Gründe. Aber trotzdem fragen wir eigentlich alle unsere Gäste immer, wenn sie denn doch nochmal auswandern würden, welches Land hat es Ihnen denn angetan? Also wenn es jetzt doch nicht das schöne Spanien bleibt, wo würden Sie denn gerne nochmal hinziehen? Also ich habe wirklich kein irgendwie Traumland, wo ich gerne hinziehen möchte. Also wenn ich nochmal umziehen müsste, dann würde ich wieder nach Deutschland ziehen, einfach weil wegen der Familie. Aber ansonsten irgendwo anders, da keine Ahnung, habe ich jetzt kein spezielles Traumziel. Dann ist es also wirklich schön in Spanien, ne? Ja. Kann ich nur empfehlen. Sehr schön. Also dann kann ich nur sagen, vielen, vielen herzlichen Dank. Also wir haben ja schon heute angedeutet, wahrscheinlich gibt es Grund, dann in einigen Monaten, vielleicht in einem Jahr noch mal zu sprechen, wenn es dann noch die ersten Erfahrungen gibt. Jetzt zur neuen Gesetzgebung sind wir natürlich sehr, sehr gespannt, auch im Namen unserer Mandanten, und wir werden uns dann noch unterhalten. Gerne. Sehr gut, ja. Vielen Dank, Frau Werner. Ja, danke schön Ihnen auch. Ciao. Bis dann wieder. Bis zur nächsten Folge von Perspektive Ausland, der Podcast für alle Unternehmer, die es ins Ausland zieht. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk.
Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.